25 Jahren singen wir den da. Sieben Sterne hab ich gern, Mailänder auch. Und jetzt ist er live bei SRF Kids im Radio. Es ist doch einfach irgendwie lässig, dass ich halt können Lieder schreiben konnte, wo andere Leute wollen singen und dass es immer noch so ist und ich kann Konzert machen. Ist ein Geschenk. Kannst du selber deine Ohrwürmer noch hören? Ja. Also ganz ehrlich, meine CDs höre ich eigentlich nie. Ich muss ja nicht, ich singe ja die Lieder live. Und das Schöne bei meinen Liedern für mich ist, dass ich jetzt in dieser Zeit, jetzt kann ich Grittibänz singen und Weihnachtslieder, aber dann ist dann Januar, Februar und dann kommen andere Lieder. Also ich singe nicht das ganze Jahr immer die gleichen. Und wenn ich die Lieder singe, dann singen alle mit. Na, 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 na. Mitsingen und die ganze Radiosendung hören kannst du auf srfkids.ch. Ich wünsche dir eine schöne Adventszeit.